hey das sind zwillinge die musik meine freunde was geht ab ich habe in den kommentaren gelesen ihr habt mehr bock auf diese gta 5 funny moments hier sind sie heute stelle ich euch gta 5 funny moments die vierte mittlerweile vor ich schwöre dieses format macht mir zurzeit super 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 viel spaß immer mit den jungs unterwegs einfach nur scheiße bauen spaß haben bei zocken das hat mir gefehlt und das habe ich zurzeit und ja viel spaß mit gta 5 funny moments die vierte falls ihr mich noch nicht abonniert hat abonniert ihr mich jetzt falls ihr das video noch nicht geliked habt legt ihr das video jetzt am besten teilen das wäre zucker viel spaß euch auf nacht auf nacht ich halte jetzt in zukunft warte nein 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 doch also wir sind weg wir sind am arsch meine alte effe jetzt ich habe mich gefickt ich bin unter dem bus ich bin im bus hier ich kann mich nicht bewegen ja oh mein gott was ist das was wo bin ich bist du im panzer drin ich bin im panzer drin was was ist da passiert der hat jetzt gut kraft der panzer was haben wir verlesen wollen wir es waren nicht einfach ich habe mich einfach getötet es gefällt das ich habe mich einfach getötet ich habe mich einfach getötet es war es nicht weil ich mich einfach getötet Oh, der arme Mann, Digga, ui. Man, damit er wenigstens noch Dings entspannt sein Grab hat. Junge, lass den Arm doch in Frieden ruhen, Digga. Was wird hier los? Ja, er wird in Frieden jetzt. Sein Geld noch abgezogen. Aufm Kopf, Effi. Ey, ich brenne. Ich muss auf mich rauf machen. Digga, anderer Mensch geworden. Ich schwöre alles. Ja, das ist der gleiche. Einfach dunkler. Guys, please don't keep seeing. Thank you. Jetzt genau sein Kopf versichert. Kurz weg. Digga, einfach selbst gestorben, Digga. Ich schwöre, er hat aufgemacht. Ah, ne, kein Glück. Hehehe, wir kaufen uns nicht. Hehehe. Hehehe. Ich denke, der hat so verhindert, Digga. Mein Gott, Alter. Du bist auch still. Bisschen nebenbei Geld machen. Oh, du kriegst so einen dicken Punch im Sprint, Digga. Ja. Ah. Ich will still auf. Mit langen Schuhen habe ich seine Mutter gepickt. Hehehe. Steh auf. Lass schwätzen. Übersteh doch auf. Ich schwanz. Du kriegst auch einen Dick mit Anlauf. Guck mal, du weißt gar nicht, wie es geschieht. Jörg. Ich mach nichts. Komm, du. Oh, nein. Ich hab Colette gemacht. Hehehe. Oh, er geht mit Pumpe, Digga. Guck mal die Fette an, Digga. Hehehehe. Die Fette anstehen. Die Fette anstehen. Hehehe. Ich hab' geflogen. Das ist mir dann weggetreten, Digga. Oh, das Tief, wollte ich auch nicht. Hehehe. Hehehe. Oh, ho, ho. Wehe. Hehehe. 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 Die NoHands mit 5 Kopf. Die 5 Kopf NoHands. BaBam. Ein Junge. Mit Überschallgeschwindigkeit in den Karren da reingeprettert. du bist raus und gar nichts gewonnen du bist still jetzt